und willkommen zu einer neuen Folge von Stricken mit Calypso. Ich bin Calypso und ich freue mich sehr, euch wiederzusehen. Ich habe in den letzten Wochen ein bisschen gestrickt und würde euch gerne zeigen, was ich so gemacht habe. Ich war die letzte Woche ganz schön krank und ich hoffe, dass man mir das jetzt nicht mehr so sehr anhört und vor allem, dass ich jetzt wirklich nur noch wieder gesund werde und hoffentlich morgen wieder mich 100% fühle. Also ich hoffe, man hört mir das jetzt nicht so sehr an. Ich freue mich sehr über die neu dabei sind. Für die mich noch nicht kennen, ich stricke schon seit 20 Jahren und seit über einem Jahr mache ich jetzt Videos hier auf YouTube und ich freue mich sehr über die wachsende Zuschauerschaft, die ich hier habe, und ich freue mich auch sehr über die Kommentare von neuen Menschen. Ich freue mich immer sehr, neue Namen oder Pseudonyme in den Kommentaren zu entdecken, und ich freue mich natürlich immer sehr über die immer wieder kommentieren und mir auch auf Instagram Nachrichten schreiben oder Kommentare hinterlassen bei den Fotos. Das finde ich immer super, super toll, also vielen Dank dafür. Und dann steige ich auch schon schnell ein in das, was ich euch gerne zeigen möchte heute. Und zwar bin ich ganz schön vorangekommen mit meinem Cardigan, den ich in Kollaboration mit Mademoiselle Uruguay mache. Mademoiselle Uruguay hat mir dieses wunderschöne Garn gesponsert, das heißt Alegria, in diesen wunderschönen Farben. Der Farbname von dieser Färbung ist Pink Lemonade und es hat sehr, sehr schöne Farbtupfer in Blau und Pink und ein bisschen Gelb, und die Hauptfarben sind so ein leichtes Aprikose und ja, so in die rosa Richtung und Weiß. Also das ist wirklich ein super schönes Garn, mit dem ich in den letzten Wochen oder fast schon Monate an einem neuen Design arbeite. Und ich habe noch diesen Strang und ein bisschen mehr übrig von dem Garn. Das heißt, für diese wunderschöne Jacke in meiner Größe habe ich circa ein bisschen mehr als 400 Gramm gebraucht. Und ich bin ganz schön vorangekommen. Und zwar habe ich das jetzt gewaschen und auch gespannt. Ich habe es in der Waschmaschine gewaschen, im Wollwaschgang, kalt und mit den minimalen Umdrehungen, die meine Waschmaschine hat. Und dann habe ich es gespannt, um es jetzt anschließend noch zusammenzunähen. Seit dem letzten Mal habe ich eben Vorderteil und Rückenteil fertig gestrickt. Also hier ist der Rücken, da habe ich ein schönes Lochmuster gearbeitet, das wirklich nicht so schwer ist zu machen. Wenn man das ein paar Mal wiederholt hat, dann kann man sich das auswendig merken, und die Musterwiederholung geht über 4 Reihen. Es ist also wirklich simpel, und die Kanten sind alle mit I-Cords gemacht, also sehr, sehr sauber abgeschlossen. Genau, das heißt, ich habe jetzt hier an den Schultern die Vorderteile mit dem Rücken zusammen gestrickt, mit der 3-Nadel-Technik abgekettet, und hier am Halsausschnitt am Rücken habe ich auch das Finishing gemacht mit einem I-Cord. Davon füge ich euch ein Foto ein, damit ihr das besser sehen könnt aus der Nähe, wie ich das da gefinisht habe. Und was mir jetzt noch fehlt, ist eben die Seitennähte und die Nähte an den Ärmeln zuzunähen. Die Ärmel habe ich eben hier von oben nach unten gestrickt. Das heißt, dass ich an den Schultern hier Maschen aufgenommen habe und das hier so runter gestrickt habe. Natürlich mit etwas Abnahmen, und die Bündchen hier habe ich mit verschränkten Rippen gemacht und am Ende auch einem I-Cord Finishing. Die I-Cords an den Kanten unten, also am Rücken und an den Vorderteilen. Hier seht ihr, dass ich noch den Faden habe von dem provisorischen Maschenanschlag. Der ist hier noch überall drin, an den Vorderteilen und am Rückenteil, weil ich das Teil lieber erst waschen und spannen wollte und dann die Seitennähte schließe, damit ich dann die provisorischen Maschenanschläge aufziehen kann und die Maschen dann aufnehme und dann in einem Zug dann die I-Cord-Kante mache, also die Maschen mit der I-Cord-Technik abkette und eben das nicht bei den 3 Teilen separat machen muss, sondern
wenn ich eben hier ein Vorderteil mit dem Rückenteil bis hier unten zusammengenäht habe, dann kann ich das I-Cord einfach durchgehend machen, ohne das hier dann nochmal zusammennähen zu müssen. Und deswegen habe ich mir das für das Ende aufgehoben. Genau, ich hoffe, das war einigermaßen gut erklärt. Und ja, mir ist aber noch ein Malheur passiert auf dem Weg von diesem, als ich fast fertig war oder als ich die Anleitung im Prinzip schon fertig geschrieben hatte und es dann waschen und spannen wollte, ist die Datei auf meinem Laptop bzw. auf der externen Festplatte verloren gegangen oder kaputt gegangen. Die wurde irgendwie beschädigt. Ich gehe jetzt nicht ins Detail wie, aber die Datei wurde beschädigt und ich konnte sie nicht mehr öffnen. Und das war schon ganz schön tragisch, weil ich hatte keine Kopie gemacht. Ich hatte das nicht extra irgendwo gespeichert, dummerweise. Ich hatte das ganz am Anfang gemacht, das heißt, ich hatte noch, ja, ich sag mal, vielleicht ein Viertel der Anleitung hatte ich noch. Und die fertige Datei, wo die Anleitung fertig geschrieben war, konnte ich dann nicht mehr öffnen und war beschädigt. Und das war schon sehr, sehr frustrierend. Ich habe versucht natürlich, die zu retten und zu reparieren und auch einen Aufruf gemacht auf Instagram und es war dann ganz schön, dass sich mehrere Leute, Freunde gemeldet haben und mir helfen wollten, das zu lösen, aber leider war das einfach nicht möglich und dann ja, habe ich mir ein bisschen den Kopf zerbrochen und bin dann einfach habe dann einfach ein bisschen Zeit gebraucht, um zu verdauen, dass ich das nochmal schreiben muss. Und dann, ja, habe ich die Anleitung praktisch fast von vorne nochmal geschrieben. Aber um sicher zu gehen, dass ich die richtig geschrieben habe und keine Fehler gemacht habe, keinen Fehler mache und die eben nicht nur schreibe aus dem Kopf, aus dem Gedächtnis und indem ich mein Stricken einfach lese, habe ich gedacht, es ist besser, wenn ich die komplizierten Teile, wie zum Beispiel die verkürzten Reihen an den Schultern oder dieses Finishing, diese Fertigstellung hier am Halsausschnitt hinten im Nacken, wenn ich das eben nochmal mache an so kleinen Maschenproben. Ich hatte ja auch genug Garn. Das heißt, ich habe einfach auch den provisorischen Maschenanschlag und für verschiedene Sachen verschiedene Abschnitte von diesem Cardigan einfach nochmal neu gestrickt. Und natürlich nicht den ganzen Körper dazwischen, sondern eben nur die komplizierteren Teile, also als kleine Muster nochmal gestrickt und habe das einfach ausgenutzt, um die Anleitung eben nochmal neu zu schreiben und sicher zu sein, dass es korrekt ist, aber auch das gleichzeitig ausgenutzt, um kleine Tutorials zu machen, eben technische Tutorials, bei denen man nur meine Hände sieht und ich erkläre, wie ich das genau mache. Also ja, etwas Gutes ist dann doch noch bei herumgekommen, dass ich die Datei beschädigt habe und die Anleitung nicht mehr öffnen konnte. Das heißt, dass es also als Hilfestellung zur Anleitung eben noch Tutorials geben wird für die etwas komplizierteren Abschnitte. Wenn ihr da etwas nähere Erklärungen euch wünscht oder braucht und da mehr bei der Hand genommen werden wollt, dann könnt ihr diese Videos dann gucken, sobald die online sind, beziehungsweise sobald die Anleitung fertig ist. Denn die Anleitung ist gerade beim sogenannten Tag Editor. Das ist eine sehr liebe Dame, die mir hilft, die mich da unterstützt, natürlich gegen Bezahlung, also es ist nicht kostenlos, dass ich da die Anleitung hinschicke und die anderen Größen ausgerechnet werden und auch die Anleitung korrigiert und etwas verbessert wird. Das ist also gerade der Stand der Dinge bei diesem Design. Ich wollte es euch eben in diesem Zustand jetzt nochmal zeigen. Ich kann es nochmal kurz drüber werfen. So. Die Knopflöcher sind auch fertig. Ich habe auch tatsächlich eigentlich Knöpfe gekauft, aber ich hatte die gekauft, bevor ich die Knopflöcher fertig gemacht habe. Das war nicht so schlau, weil die Knöpfe jetzt doch minimal zu groß sind und ich die jetzt doch nochmal ein bisschen kleinere kaufen gehen möchte. Aber am Freitag, als ich zu dem Knopfladen gehen wollte, bei Paul Knopf, die haben nur dienstags und freitags offen, war am Freitag Feiertag. Hatte ich vergessen. Auf jeden Fall, so sieht gerade der Cardigan aus. Also was jetzt noch gemacht werden muss, ist eben die Seitennähte schließen und die restlichen Fäden dann noch vernähen, sowie unten das I-Cord Edging, also den provisorischen Maschenanschlag
aufzuziehen und dann das I-Cord-Edging einmal drumherum zu machen. Genau, und die Knöpfe annehmen. Und dann bin ich eigentlich fertig und kann das Teil dann tragen und hoffentlich ist dann bald auch mal freundlicheres Wetter, sodass ich dann draußen schöne Fotos davon machen kann. Und ich freue mich sehr darüber. Das ist ein besonderes Teil geworden, etwas anders. Aber ja, die mich schon länger kennen, die schon etwas meine Videos geguckt haben, haben schon mitbekommen, dass ich eben immer wieder mir was einfallen lasse und ich mag mich nicht gerne langweilen, ich mag nicht immer gerne dasselbe stricken oder so sehr klassische, einfach nur alles glatt rechts gestrickt, das finde ich, ist einfach nicht so mein Fall. Und deswegen gibt es bei mir immer viele Experimente und viele Farben und sehr viel out of the box sozusagen. Also ihr könnt euch darauf freuen. Ich freue mich auf jeden Fall darauf, auf die Videos, auf die fertige Anleitung, auf die Fotos. Also ich habe noch ein bisschen Arbeit vor mir, aber ich würde sagen, das Größte ist schon geschafft. Genau. Und vielleicht habt ihr auch einen kleinen Tipp, was ich machen könnte. Ich habe noch, ich glaube, 150 Gramm übrig von diesem Garn. Also falls ihr einen kleinen Tipp habt, was ich damit machen könnte, keine Socken, bitte, etwas anderes als Socken. Könnte ein passendes Accessoire hier dazu sein oder, keine Ahnung, wenn ihr einen kleinen Tipp habt, was ich mit diesem wunderschönen Garn noch machen könnte, dann meldet euch gerne bei mir. Und vor allem, wenn ihr auch beim Teststricken mitmachen möchtet, das heißt, wenn ihr die Anleitung, sobald die von meinem Tag-Editor zurückgeschickt wurde und ich sie übersetzt habe auf Deutsch oder ihr könnt auch auf Englisch die Anleitung testen, dann seid ihr sehr willkommen, mir eine kleine E-Mail zu schreiben, die ihr unten in der Infobox findet, meine E-Mail-Adresse, und zu sagen, hallo, darf ich noch beim Teststricken mitmachen? Das würde mich natürlich sehr, sehr freuen, wenn sich da unter euch noch welche melden. Und ja, also dieses Garn von Mademoiselle Uruguay kann ich auf jeden Fall empfehlen. Und ich freue mich sehr auf dieses schöne Teil, was für meine Garderobe sehr heraussticht, was die Farben angeht und auch vom Schnitt her auch etwas Besonderes ist. Ja. Wir machen weiter mit Projekt Nummer 2. Aber bevor ich euch das zeige, zeige ich euch nochmal kurz diesen Pullover. Den habe ich euch in den letzten 2 Folgen bereits gezeigt. Aber über den möchte ich gar nicht so viel reden. Ich möchte eigentlich vor allem sagen, dass ich noch genug Garn hatte, das ich für diesen Pullover verwendet habe. Und da dieser Halsausschnitt schon sehr weit ist und sehr charmant, wollte ich hier gerne noch mit dem restlichen Garn, das ich habe, eben noch einen Loop stricken, falls es dann noch etwas kühler ist und ich meinen Halsausschnitt hier bedecken möchte, habe ich eben beschlossen, da noch einen Loop mit dem Garn zu stricken, passend eben zu diesem Pullover, den ich in der Intasa-Technik gestrickt habe, der mir super gut gefällt, super toll ist, mit einem Garn von Sandnes Garn. Und ich zeige euch mal, wie weit ich gekommen bin. Tada! Also ich habe ungefähr so viele Maschen aufgenommen, ein bisschen weniger, wie ich für das Vorderteil bzw. Rückenteil angeschlagen hatte. Und ich habe hier auch einen provisorischen Maschenanschlag gemacht mit der Häkelnadel, den ich dann später wieder aufmachen kann, damit ich beide damit ich beide Enden dann mit der 3-Nadel-Technik einfach zusammenstricken kann. Ich habe so ähnliche Formen gemacht in diesem... diese Nadel ist ein bisschen zu kurz und das war bei der letzten... Ich habe die Nadel einfach nicht gewechselt. Obwohl ich bei der letzten Folge schon erzählt habe, dass die Nadel zu kurz ist, war ich auch zu faul, die Nadel zu wechseln. Und zum Stricken ist es auch nicht so unbequem, nur fallen sie ein bisschen von der Nadel runter. Aber ja, auf jeden Fall habe ich da etwas ähnliche Formen gemacht wie bei dem Pullover
und damit es natürlich auch zusammenpasst. Und die Idee ist es dann, dass hier dann diese auf der langen Kante hier dann zuzunähen, um dann so einen Loop zu haben, den ich dann hoffentlich einmal um meinen Kopf schlagen kann. Im Moment reicht es für einmal drüber ziehen und ich möchte es aber nochmal einmal rumlegen. Und ja, das ist gerade so mein Entspannungsprojekt, was ich so mache, wenn ich einfach nur irgendwie was im Internet gucke und abends müde bin oder jetzt, als ich krank war und entweder zum Teil gar nichts machen konnte, weil ich gar keine Energie hatte. Das war wirklich sehr, sehr ungewöhnlich für mich. Zum Teil bis um 10 nicht aufstehen konnte und ich bin normalerweise um 7 oder 8 spätestens wach und stehe sofort auf und trinke meinen Tee und fange an, Sachen zu machen. Aber es hat mich so erwischt, ich war einfach flach an 2 Tagen, wo ich mich so mir Mühe geben musste, dass ich um 10 aufgestanden bin. Auf jeden Fall war das eben das perfekte Projekt dafür. Es hat Spaß gemacht, sich zu überlegen, wie ich die Farben verteile und gleichzeitig ist es eben nur glatt rechts stricken. Die Bobbles, die ich jetzt hier an diesem Pullover gemacht habe, die mir sehr gut gefallen, die ihr hier sehen könnt an der unteren Kante und an verschiedenen Stellen, hier zum Beispiel oder auf der anderen Seite hier. Die habe ich mir jetzt bei dem Schal gespart oder bei dem Loop, weil die schon etwas aufwendig sind zu machen und ich da einfach keine Geduld hatte und keine Lust drauf, bei diesem Loop auch Bobbles zu machen. Und Kraus-Rechts-Abschnitte habe ich auch keine gemacht. So einfach nur glatt rechts und mit den Farben bin ich jetzt am Spielen. Ich habe aber nicht mehr so viel von den Farben übrig. Ich habe noch dieses bisschen an Weiß von dem dunkelblauen Silk Mohair, was ich dann hier doppelt genommen habe, habe ich noch ein bisschen, aber wenn ich das nicht aufbrauche, ist es nicht schlimm. Aber ich wollte schon gerne all diese Farben hier noch aufbrauchen. Und also ich habe noch ein bisschen von dem Gelb, von dem Gelb und von dem Weiß ungefähr dieselbe Menge. Dieses helle Blau, dieses Art Blau-Lila und dieses dunklere Lila und Dunkelblau. Leider gehen mir die hellen Kontrastfarben gerade ein bisschen aus und ja, ich weiß nicht, ob ich dann am Ende einfach nur lila und dunkelblau. Ja, Streifen möchte ich jetzt nicht unbedingt machen, aber einfach 2 Farbblöcke. Vielleicht ein bisschen doof, aber ja, nachkaufen möchte ich mir da jetzt auch nichts. Und noch eine neue Farbe dazu finde ich auch nicht so gut. Also ja, werde ich das einfach so machen, wie es möglich ist und mich dann damit zufrieden geben. Weil, also es sieht schon ganz stylisch aus und ja, manchmal muss man auch einfach damit arbeiten, was man hat. Und das ist auch ein bisschen meine Philosophie meistens. So gehe ich viel an meine Strickprojekte ran, dass ich einfach mit dem stricke, was mir in die Hände fällt oder das, was mir gerade zugänglich ist. Und auch, dass ich gerne meine Strickprojekte wohl überlege und nicht so gerne so Impulskäufe mache. Das finde ich nicht so, ist nicht so meine Art. Also auf dem Barcelona Knits Festival habe ich ein paar Impulskäufe gemacht, aber das war auch die Intention, ein bisschen hinzugehen und sich überraschen zu lassen und einfach nach Gefühl ein bisschen. Aber trotzdem habe ich schon meine Kreativität ein bisschen eingeschaltet. Und bevor ich etwas gekauft habe und mir überlegt, was könnte ich daraus machen, wie passt es zu mir, worauf habe ich gerade Lust, was fehlt in meiner Garderobe, so ein paar grundsätzliche Fragen habe ich mir schon gestellt, bevor ich da etwas gekauft habe. Und normalerweise gehe ich hin und kaufe mir sehr, sehr bewusst Garn. Jetzt gerade habe ich eben einen Vorrat wegen des Barcelona Knits Festivals, aber das ist etwas ungewöhnlich und seitdem habe ich mir auch keine Wolle gekauft, weil ich eben genug habe. Für das ganze Jahr wahrscheinlich. Genau, also ich freue mich darüber, damit mein Outfit dann komplett ist mit diesem schicken Pullover. Und das Garn wird auch mit dem Tragen weicher und angenehmer. Genau. Also das war Projekt Nummer 2. Ich lege das jetzt mal kurz weg. Eine Sache möchte ich euch noch zeigen, aber zuerst möchte ich mich bei euch bedanken
für die netten Spenden, die ich immer wieder bekomme. Und zwar, wenn euch meine Videos gefallen und ihr Spaß daran habt, meine Videos zu gucken und ihr vielleicht hier sogar ein bisschen Inspiration findet, dann würde ich mich sehr über eine kleine Spende freuen, die ihr einfach über PayPal machen könnt. Den Link findet ihr unten in der Infobox. Oder ihr könnt auch auf meine Website gehen und da den Link finden, um mir etwas zu spenden und natürlich euch auf meiner Website umschauen, die ganz schick ist. Auf meiner Website findet ihr auch das Design Mariposa, das ich vor 1 oder 2 Monaten jetzt schon veröffentlicht habe und sehr schön in Empfang genommen wurde, schon von mehreren Personen gestrickt wurde, und es freut mich natürlich sehr, dass euch dieses Design gefallen hat. Ich füge euch hier nochmal kurz Fotos ein und vor allem füge ich euch Fotos ein von den Teststrickerinnen. Da möchte ich euch gerne 1, 2 Beispiele einfügen von ihren Realisationen und von ihren fertigen Mariposa-Cardigans, die sie wirklich sehr, sehr schön gemacht haben und mich natürlich unterstützen, indem sie meine Projekte testen, meine Anleitungen testen und ihre Fotos online stellen. Wenn ihr auch diesen Cardigan gestrickt habt oder dabei seid, dann würde ich mich sehr freuen, wenn ihr natürlich auch eure fertigen Projekte auf Instagram oder auf Ravelry veröffentlicht. Das hilft mir natürlich sehr und macht mir auch sehr, sehr große Freude, eure Versionen zu sehen von den Designs, die ich so produziere, denn Anleitungen sind einerseits dafür da, dass man vielleicht sich ein Kleidungsstück im Kopf hat, das man gerne haben möchte und gerne selber stricken möchte. Und dann vielleicht hat man dann das Glück, eine Anleitung zu finden, die dann genauso ist oder fast genauso ist, wie man sich das wünscht, und dann kann man das einfach kaufen und sich bei der Hand nehmen lassen und gehen lassen, einfach Schritt für Schritt oder Masche für Masche so zu stricken, wie es einem erklärt wird in der Anleitung, und man hat dann ein wunderschönes fertiges Teil am Ende. Oder man benutzt Anleitungen, so wie ich sehr oft, Designs von anderen als Inspiration und denkt, diese Idee hat mir sehr gut gefallen oder der Ansatz von diesem Designer bei diesem Kleidungsstück hat mir gut gefallen. Was kann ich daraus machen oder wie kann ich das anpassen, dass es eben meine Bedürfnisse und auch meinen Geschmack einfach entspricht und wiedergibt. Und das habe ich eben zum Beispiel bei diesem Pullover hier gemacht, den ich auch aus einem, ich glaube, es war eine ärmellose Weste, die mich inspiriert hat zu diesem Design. Es ist jetzt, ich glaube, schon sehr anders geworden als das Original, aber trotzdem kam die Idee von da. Und das ist auch eine Art, Anleitungen zu verwenden, die ich euch ans Herz legen möchte, wenn ihr gerne einfach experimentiert. Und unabhängig davon, wie viel Erfahrung man hat, kann man auf jeden Fall einfach Wolle nehmen, Nadeln nehmen, Maschen anschlagen und ausprobieren. Das macht wirklich sehr, sehr viel Spaß. Und da können Anleitungen natürlich als Unterstützung, so als Pfeiler helfen, aber müssen jetzt auch nicht unbedingt 1:1 so übernommen und super ernst nachgestrickt werden, sondern eben nur als Impuls kann man auch Anleitungen sehen. Das letzte Projekt, was ich euch gerne zeigen möchte, das ist auch ein neues Design, was ich in Kollaboration mache mit Mademoiselle Uruguay. Mademoiselle Uruguay war wirklich sehr, sehr großzügig mit mir und hat mir noch ein weiteres Garn gesponsert, und zwar dieses sehr, sehr schöne Gelb. Dieses Garn heißt Serena und es ist eine Mischung aus Pima Cotton, 40% Pima Cotton und 60% Baby-Alpaka. Es ist sehr, sehr weich. Ich finde diese Kombi sehr interessant. Also ich habe schon einiges an Garnen verstrickt, die eben pflanzliche und tierische Fasern kombinieren. Das finde ich immer super. Denn man hat das Beste von beidem. Oh, aber Alpaka und Pima Cotton so habe ich noch nicht verstrickt. Das Garn ist sehr, sehr weich. Es ist sehr angenehm. Und ich bin gerade so in der Ausprobierphase. Denn man muss, wenn man einfach etwas Neues strickt und entweder man was improvisiert, so wie ich es oft mache, oder eben sogar ein neues Design kreiert,
ist es natürlich wichtig, dass das Muster, was man auswählt, gut zu dem Garn passt. Und dieses Garn hat eben nicht so viel Elastizität, also Alpaka ist nicht sehr elastisch. Und Baumwolle hat jetzt auch kein so starkes Gedächtnis, sage ich jetzt mal. Es ist nicht so wie Wolle, dass man, wenn man das Wolle einfach immer in die Originalform zurückspringt, sondern Baumwolle ist dann eher so locker und fällt eher so ein bisschen locker. Und Alpaka ist auch ähnlich, hat auch nicht das, ist eben eher so drapey, also sehr, fällt einfach sehr schön. Deswegen ist zum Beispiel ein Rippenmuster, wäre jetzt nicht so das geeigneteste dafür, finde ich, weil es da einfach diese Elastizität nicht hätte. Kann man natürlich machen, es gibt auch einen coolen Effekt, aber es ist nicht der Effekt, den ich haben wollte. Deswegen bin ich gerade eben am Rumprobieren mit diesem Garn. Hier seht ihr das aufgewickelt. Und ich habe einfach ungefähr die Maschenanzahl aufgenommen, die ich brauche. Also es wird ein Sommertop. Das ist ein bisschen zu klein. Ich brauche wahrscheinlich etwas mehr Maschen. Ich habe also erst in diesem Buch Japanese Knitting Stitch Bible, ich weiß nicht, ob das hier oder das andere, weil ich habe nämlich zwei, nach Mustern gesucht, die mir gefallen. Ich habe eins gefunden, das mir gut gefällt und habe das dann ausprobiert hier auf dieser Maschenprobe, auf diesem Mustertop, aber das kam jetzt nicht so gut zur Geltung. Ja, ich weiß gar nicht, ob es Sinn macht, wenn ich das in die Kamera halte, weil man erkennt eben nicht so viel. Das ist hier dieses untere. Aber ja, es kommt nicht so gut zur Geltung, das Garn spielt nicht so ganz mit. Die Abnahmen in die eine Richtung sehen schön aus, aber die Abnahmen in die andere Richtung sehen nicht so schön aus. Also ich war nicht so ganz überzeugt. Das Muster ist schön. Ich glaube, ich werde es auf jeden Fall behalten und vielleicht in einem anderen Sommertop verwenden, wo das Garn einfach besser mitspielt. Aber hier spielt es einfach nicht so gut zusammen und ist auch okay. Dafür sind solche Tests und so Maschenproben, obwohl das jetzt ist ja so ein Mustertop. Dafür ist es eben da. Und dann habe ich eben verschiedene Abnahmen ausprobiert beim Stricken und mir ein anderes Muster ausgedacht und selbst dann aufgemalt. Eben ohne die Hilfe von einer Mustersammlung, sondern mir selber was ausgedacht. Aber das sieht man hier auch noch nicht so ganz. Das ist hier dieses obere, aber das ist nicht so gut zu erkennen im Moment, weil ich musste das dann auch nochmal anpassen und eben ein bisschen mehr Abstand ein bisschen zwischen den kleinen Blümchen hat es eben noch ein bisschen mehr Abstand gebraucht an glatt rechts rein. Und also das Schema ist schon aufgemalt. Die Strickschrift habe ich schon geschrieben. Und genau, ich bin dabei, sie auszuprobieren, aber dieser zweite Versuch ist schon eher vielversprechend und gefällt mir ganz gut. Und genau, das werde ich hier jetzt noch ein bisschen weiter stricken, um zu schauen, wie das Muster sich verhält und wie das zur Geltung kommt. Und außerdem möchte ich das Top von unten nach oben in der Runde stricken und dann hier Vorderteil und Rückenteil dann trennen, sodass ich dann die Maschenprobe eben brauche in der Runde. Weil die Maschenprobe sich unterscheiden kann, je nachdem, ob man flach strickt, also in Hin- und Rückreihen, oder ob man in der Runde strickt. Und deswegen war es jetzt auch wichtig für mich, einfach so einen Mustertop anzufangen und mindestens 10 cm oder etwas mehr zu stricken, um zu wissen, um die richtige Maschenprobe einfach herauszufinden, wenn ich in der Runde stricke. Und also das Maschenbild ist sehr schön. Ich stricke das mit einer etwas kleineren Nadel als empfohlen. Ich habe jetzt eine 3 mm Nadel genommen. Ich glaube, es wird 3,5 bis 4 empfohlen, aber ich fand die Empfehlung zu dick. Und ja, kommt drauf an, wie locker man das haben möchte. Ich finde das hier schon ziemlich locker. Beziehungsweise finde ich die Maschen so schön, gerade wie die sind. Und eine größere Nadel würde ich jetzt hier nicht verwenden wollen. Genau, aber wie man sieht, es fällt wirklich sehr schön. Also es wird ein schönes Sommertop, das einfach so ein bisschen luftig ist. Und da bin ich gerade am Rumprobieren, am Stricken. Das macht mir großen Spaß. Und danach freue ich mich auch, wenn ich dann wieder etwas stricken kann, ohne nebenbei noch Notizen machen zu müssen, sondern danach werde ich wahrscheinlich
wirklich einfach mir eine Anleitung kaufen von einem anderen Designer, denn ich habe einen Wunsch im Kopf schon länger. Etwas, was ich stricken möchte mit einem Garn, das ich mir in Barcelona gekauft habe. Und das werde ich dann als nächstes machen. Darauf freue ich mich schon sehr. Und da werde ich wirklich einfach Schritt für Schritt so stricken, wie es mir vorgeschrieben wird, ohne dass ich selber dann nachdenken muss. Und darauf freue ich mich dann auch. In der Zwischenzeit bin ich noch ganz schön beschäftigt. Vor allem mit gesund werden, mit einer neuen Stelle finden. Ja, ich bin hauptsächlich sehr, sehr froh, dass dieser Frühling sich schon eher früh ankündigt. Das finde ich ganz gut. Und aber man weiß nie, im April kann es ja immer noch so einen Wintereinbruch geben. Das passiert ja manchmal. Aber im Moment sind die Temperaturen ganz angenehm, auch wenn ich jetzt nicht viel rausgehen konnte. Ja, es war jetzt nicht super kalt, aber die Sonne schien dann doch und das erleichtert dann schon ein bisschen das Gemüt. Und genau, ich glaube, das ist ein gutes Schlusswort. Ich freue mich sehr, dass ihr dabei wart. Ich hoffe, diese kurze Sendung hat euch gut gefallen und wünsche euch eine wunderschöne Zeit. Viel Gesundheit, viel Glück, dass alle eure Wünsche immer in Erfüllung gehen. Ja, das ist eine ganz gute Lebensmethode, sich immer einfach Sachen zu wünschen und dann oder Dinge zu wünschen. Und dann wünscht man sich so, sie ist so doll und dann gehen die vielleicht in Erfüllung. Auf jeden Fall wünsche ich euch nur alles Gute und bis zum nächsten Mal. Ciao!